Jetzt. Ja, hau rein. Ne, ich will auch nicht. Dein Spaß. Hallo Leute, willkommen bei Demain 6 und so. Heute spielen wieder Sonic. Sieht man. Ohlala. Aber heute leider ohne den Winter. Er ist verhindert. Wir wollen aber nicht weiter ins Detail gehen. Also dann. Lange Rede, kurzer Sinn. Hallo und willkommen. Sag ich auch noch mal. Ich bin wieder mit Ohlala unterwegs. Ohlala. Und wir gehen die nächsten vier Strecken durch. Und irgendwann, wenn wir alle Strecken durch haben, können wir ja mal die anderen Modi ausprobieren. Gibt's hier noch andere? Hast du Rennen? Herausforderung, soweit ich weiß, oder? Ne, es gibt Dinge. Turborennen, Kampf, Arena. Ist man Start verkackt? Ja. Ich muss sagen, seitdem wir das letzte Mal gespielt haben, habe mich das Spiel nicht mehr angemacht. Ich auch nicht, aber ich muss ja auch nicht. Nein, jetzt bin ich voll krach. Runter gefallen. Jetzt bin ich wieder runter gefallen. Gott sei Dank. Jetzt ist Winter nicht mehr da. Jetzt treffen meine Kugelfische nicht mehr. Das ist die Muschi. Das ist die Muschi. Aber gleich müssen wir nochmal kurz gucken. Weil irgendwie ist mein Bild nicht da. Das war doch letztens bei Dingles auch nicht. Bei was? Bei Cry of Fear. Wo du Cry of Fear aufgenommen hast. Ja, da war wenigstens das Quadrat des Grauen, hieß gar nichts. Was? Wir checken gleich mal die Webcam. Ja, die leuchtet auch nicht. Die ist nicht mehr. Hast du wieder vergessen, deine Webcam anzumachen? Ey, Anna, die ist drinnen. Ja, hat das Mädchen auch gesagt. Was war das? What she said. That's what she said. Oh, die Götzen. Ja, weil ich jetzt LOL ohne Kamera aufnehme, ist das meins schon weggehalten. Ja, ja, LOL ist schuld. LOL ist immer schuld. LOL ist immer schuld. Erstmal fast meine eigene Drohne gefahren. Easy. G, G. G, super. Prädikat, G, super. Prädikat, G, super. Genau. Ah! Was? Wo fahre ich hin? Erste, vierte, was? Erste. So, wollen wir gucken. Yeaaah! Fußball. Ich gewinne. Alter, wie azi war das denn? Du kommst aus diesem Scheiß... Moin, alle schießen mich ab. Boah. Joye, Araste. welcher was bist du achter nein jetzt bin ich wieder als dinge stückisch ja jetzt bin ich am rasten jungen speed ohne ende ich bin auf speed ja ich sieh die drohne nach vorne wo ich erster bin geil so gehört sich das doch kugel fisch des todes eieiei getroffen mario oder kann die mücken schon wieder nein nein schwarm nein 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 du wolltest mich nicht du wolltest mich und da war der schilder ganz nahe an meinem arsch klebt ja genau daneben boah level up ausgeglichen kit uhlala fährt so schon perfekt ohne kist soll nach nach der ziellinie haben mich einfach beide überholt du hast gebremst das mitleid sagst du ja ja so ein kleine cut bis gleich aha da bin ich doch so brille an ist jetzt geraged mal strecke wechseln es geht weiter willkommen zurück falls ich das nicht raus schneide ich bin wieder erleuchtet ich muss mal ein bisschen so erleuchtet bin ich dann doch nicht aber wenn ich mir dann jetzt wir nehmen den panzer den panzer am geld ist und die samt mit käme mit käme schon diesmal gewinnt geht doch boah ich hab letztes mal nichts gewonnen wieder auch nichts ah guck mal da ist Tarek Tarek? woher ist Tarek? das ist eine Pony drei zwei eins los start verkackt der start gegen boah jungen der lenkt wie ein panzer ganz ehrlich im wahrsten sinne des wortes wamm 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 da wird schon geballert Ah, jetzt, wuhh! Ah, du scheiß Beat, ey! Nein! Da bin ich tief gefallen. Okay, die Strecke mit Winter, das ist gar nicht mal so einfach. General Winter, so. Dass wir uns nicht falsch verstehen. Hala, ich bin 6. Was ist denn los? Du scheiß Pisser hast mich... Scheiß Football Manager. Weißt du, weil er so blöd ist, um die Kurve zu fahren, hat er mich... Was hat er mir? Mein Item geklaut. Leckt mich. Ja! Dieser Panzer Drifter. Ey, ich baller den ersten ab, den Jux gar nicht. Ey, er ballert mich hier ab, was soll er's? Was? Oh, Muschi hat... Yeah! Wer hat den Schwarm gemacht? Ich? Du Penner! Flugzeug! Oh hey! Dreifach-Schrauber-Eis! Ich bin fast noch geballert hier, ey. Ich bin voll... das Mobbing-Opfer. Mit Controller zu fliegen, ist überall ekelhaft war nicht. Da fliegt man mit der Tastatur, das ist richtig ekelhaft. Da ist... Ja genau, Alter! Alter, Alter! Alter! Wie? Schau dich kaputt, du Spaß! Toll! Wie ein Scheiß Spaß mit seiner dreckigen... Ulti, ja? Mir ist ganz am Arsch der Welt, ey. Ne Ulti vorhin. Ja, Ulti! Da kommen wieder die Bieden, ich hasse sie. Nein! Fuck! Ich hör auf! Fall runter, du Spaß! Alter! Ihr Kack-Licht-Schießer! Medik! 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 Du sagst es! Medik! Medik! Let them waste the bullets! Maser von! Ausgewichen! Turbo Flucht! Nein Oh, häng dich auf Was ist, transformierst du dich zurück Direkt in den Wirbelsturm GG War ich fünfter? Nein Die sind alle zu langsam Noch Sonic Der ist zu Fuß schneller als jedes Auto hier Es gibt ja einen ersten Teil von dem Spiel Und wenn du die Oldstar aktivierst Dann läuft Sonic zu Fuß Wofür hat der überhaupt ein Auto? Echt mal Das ist nur für den Luxus Mehr ist das nicht In dem Fall gerne vier Strecken machen wir Die sind ja immer in vier Strecken eingeordnet Komm, probier ich mal Den hier Oder die hier Shinobi Weißt du was? No Ristoffer Zufall Rando Schon wieder nix gewonnen Was ist heute los? No Bullshit Gar nichts gewonnen Shinobi Up get it Immer noch erleuchtet Ich bin pink Ich bin pink Start Verkackt Nee Boah Mit der Bande Junge What the fuck Kam mir ein scheiß Feuerwerk ins Gesicht Das war meine Boah die Schlecker habe ich schon ewig nicht mehr gefahren Dafür dass sie so einen kleinen Mini hat Ja Mengt ihr aber wie Wie ein Panzer Ah scheiße Ich kenne die Strecke noch nicht Lol der wird da langsam werden über diese scheiß Lotus fährt Ja Na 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 Geiz ist Ja genau Ich fühle scheiße Habe ich bloß von überreden lassen Die Kacke zu holen Was bist du zum Hardy Vielleicht solltest du besser aufnehmen Du hast die Action Oh der Scheiß kriege Ich stelle dich ins Gesicht Wir können ja auch mal auf normal spielen Auf was hast du hier steht Schwer Ja kein Wunder Ich aus morgen kriege Ja aber das war auch schwer gespricht Wie dachte ich das lassen wir Ja genau Macht der scheiß Glückstreffer die blöde bitch vor mir Doppelfastrolle Doppelfastrolle ey das heißt Barrel roll Ne alter Karte ist ja voll verkackt ey Wenn du direkt noch Small bekommen hast Dafür musst du ein Shinobi sein Alter Alter Nee jaja Spiel scheiße Da kommt wieder ein Bienchen an die Flüge Nee jaja Spiel scheiße Da kommt wieder ein Bienchen an die Flüge Trunkchance, ey. Alter, ich bin am Arsch der Welt, Junge. Vergiss es. Ich hole niemanden mehr rein, ey. Das ist wohl nicht dein... ...Spieler. Das ist nicht die Strecke, Junge. Ja, genau, ins Leere, du blöder Wichser. Ne, Junge, das Spiel ist scheiße. Baby, Baby. Dann waren wir die letzte Strecke auf normal. Ui. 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 Ist das Amy? Wusste ich gar nicht. Sticker freigeschaltet. Oh, guck mal, mein Auto hat sogar Augenbrauen... äh, Wimpern, Mensch. Hm? Mein Auto hat sogar Wimpern eingezeichnet. Ist das nicht sweet? Nein! Warum nicht? Wimpern. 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 Startdruck? Hat schon wieder nicht, vier rennen und nicht ein Spiel gewonnen! So eine Katael, firmen Casper... Ich bin der... Eieieiei Start verkackt Du auch XHH hier Oh du Penner Tut mir sorry Nicht Irgendwie glaube ich dir das nicht Das war gar nicht keine Absicht, ich wollte jemand anders treffen Kannst du ganz genau in der Aufnahme sehen Eieieie Ich rammel dich Ich rammel dich Komm her Ich rammel dich in die Luft, alle Komm her Eieieie Ich bin verballert Oh, das war Klose Miroslav Das war sehr Miroslav Oh du kassierst jetzt Haha Tails hat auf sie geschossen Hey, wieso zum Muschi Die Sonne blendet mich Ich wurde wieder abgeschossen Ah Ey, die sind ja hier schlimmer als auf Schwer, Alter Ich krieg dich Ich mach die Schnitzel Ich rammel dich von der Strecke raus Ich rammel dich von der Strecke raus Verbiss dich Verbiss dich hab ich gesagt Das war ich nicht Das war die Muschi Ich weiß Windschatten Windschatten Stopp, Peller Hier, Schwarm ins Gesicht Ja, Mann Wer? Gulliver Nein, Williams Der Römer Der hat gerade Gulliver gesagt Nein, der heißt Williams Der heißt Williams, du Spaß Guck mal, Charaktereditor Guck mal, Charaktereditor Alles gleich Jetzt hab ich dich noch angeschubst, ey Ihr frisst Fuck Alter, ich verfolge dir schon das ganze Rennen Wo bin ich denn jetzt? Alter, hier bin ich ja noch nie gewesen Alter, es fliegt nur Raketen nach hinten Da ist das Taxi Am Griff Da ist das Kack-Taxi Boah, ey, der vibriert jetzt aber hart Da könnte ich meinen Controller an einer bestimmten Stelle legen Ja, das wär dir gefallen, wa? Last-Round, so Driften in der Luft So, jetzt geht's los hier Da ist das Taxi Zähler fast Wieso seh ich immer das Taxi vor mir? RAKETOS Ja, toll Wen hab ich getroffen? Tails Mit drei Raketen eingetroffen Geil Sidebarilla Alter, auf Mittel sind die viel härter, ey Sag ich schon mal Turbo, bam Eis Ey, ich würd mal Olster kriegen hier, was ist denn der Kack? Laderschuss Da ist das Taxi He-he Westman-Arm Oh, Westman-Griff Da ist das Taxi, nein Nein Gute Arbeit, dritter Platz Ich habe deinen Arsch gesehen Nein, du hast den Handschuh gesehen, der dir zugewogen hat Ihhh, der war der Affe Ein, noch nicht, noch nicht mal ne Sekunde war ich hinter dir, ey Eiii Ja, Muschi hat gewonnen Weißt du, du musst den Cup spielen, damit du die Muschi kriegst Dann gehst du richtig ab Shen Power Mhm Und ich muss sagen, dieser Charakter ist irgendwie langsam Das ist ja nicht Ohlala Ja, Ohlala ist die einzig wahre hier Schnauze-Handy GESTOHL GESTOHL Nee, komm Hast du im perfekten Augenblick das gesagt, weißt du das? Mhm Ich hab grad so richtig überrascht in die Kamera geguckt, dann schreibst du doch GESTOHL dazu Perfekt Also, bald kommt ein Also, was heißt bald Irgendwann nächste Woche über nächste Woche Kommt ein Might Stay Trailer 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 Bis dahin Und bis morgen eher Zum Battle und so Haut da rein Tschüss, tschau Tschüss Leute und so Zum Beispiel Was? Jetzt nur noch So Du musst auch so antworten Ich mach mich dann langsam auf den Weg zu sein Jaaaa Danke für die Aus- Hahaha